francebleuelsass.fr. Es ist ein Auszug aus ihrem Album «Ich bin da». Und es ist eine Sängerin auf France Bleu Elsass, wie immer gern da ist, bei uns auch gern. Ira, aber voilà, es wollte gerade gehört, bleiben mit uns. Es ist 3/4 France Bleu Elsass. Ich kenne den, er ist bei uns schon gesehen auf francebleuelsass.fr, für richtig Geschichten erzählen vom Münster, aber nicht nur im ganzen Elsass, hat er so Geschichten, wie er vielleicht die kennen. Er hat immer «Bonjour, bonjour» gesagt. Wie hat er das alles gemacht? Bonjour, bonjour. Gell, bonjour, bonjour. Bin ich da richtig? Bonjour, François. Bonjour, bonjour. Ich sind wieder mit uns. Das ist immer ein guter Zeichen, denn es will heißen, dass es wieder etwas gibt am Münster. Gibt immer etwas Neues am Münster und sogar viel Neues. 2 Sachen, wo wir heute miteinander reden. 2 Sachen. Erstens, der Sommer kommt und im Sommer gibt es Illumination, ist wieder das Münster ganz schön und kommen Hüfe Leute am Oben für das anzuschauen. Und wenn ihr das Münster besuchen und wenn ihr gerade kein Guide unter der Hand habt, dann gibt es ein Bierl jetzt und das Bierl 150 Fröhe über das Münster, nachher wissen wir alles. Hoppla, und das ist ein bisschen wie ihr geschrieben habt, also. Da kann man viel erfahren, es ist von Leuten du Signe rausgekommen. Das hat Madeleine heute Morgen schon von Milüse gewonnen. Wir gratulieren sie noch einmal. Und François, ihr werdet uns alles darüber sagen in der Viertelstunde, wie du kommt, auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. France Bleu. Der Wind singt das Lied von uns zum Tal bis weit über Barriere. Der Wind bringt den Duft von Land zu Land, das ist doch bekannt. Es ist bald Ferienzeit, es ist so weit, dort hat's Leben Lied. So gemütlich und so wie los, komm jetzt und sing das Lied. So schön ist im Willertal, ja im schönen Willertal, mit seiner Barriamatte und seinem Wasserfall. So schön ist im Willertal, ja im schönen Willertal. Nehmt ihn in die Zeit, lasst ihn nicht so, ja, es ist wieder so weit. Ja, viel schöne Länder, von Südafrika bis ins Tirol, ja sogar im Mond. Wie uns gibt's ein Tal im Elsassland, bekannt überall. So gemütlich und so los, komm jetzt und sing das Lied. So schön ist im Willertal, ja im schönen Willertal. Wir sind ein Barriamatte und sind Wasserfall. So schön ist im Willertal, ja im schönen Willertal. Nehmt ihn in die Zeit, lasst ihn nicht so, ja, es ist wieder so weit.
schön ist es im Willertal und man begrüßt Olivier und so ist im Willertal auf der Applikation France Bleu kostenlos. Gerade runterzuladen. 10 bis 10 Zeit, als wir miteinander mehr erfahren über unseren Gast, den François Miller. Wir kennen ihn gut, weil wir France Bleu Elsass schon jahrelang hören. Er ist bei uns schon ein paar Mal gewesen, immer wenn etwas am Münster passiert. Aber nicht nur, gell, ich interessiere mich im ganzen Elsass. Aber mehr so Spezialisation, wie man sagt, als mit dem Back. Option Straßburger Münster. Und da zum Beispiel kommen wir zu uns, wenn der Grenzstrahle ist. Aber da gibt es jetzt den Sommer. Da sind viele Touristen wie wieder kommen, gell? Ist wieder viel Besuch am Straßburger Münster. Und meine erste Frage, wo sind viele, wie vorhin am Münster sind und das ist Züge werden, weil der Sicherheit. Geht es jetzt ein bisschen besser? Kann man ein bisschen mehr hin jetzt? Ja, stimmt. Wir haben hier jetzt ein paar Jahre gehabt mit einem Vigipirat. Da hat man vor das Münster stehen und warten, dass man nie kommt. Dann sind Kontrolle gesehen. Oder manchmal ist ganz Züge werden. Und dann haben wir ein bisschen weniger Zeit gehabt, um aufzumachen. Aber das geht jetzt wieder ein bisschen besser. Also der Pfarrer, der Michel Wagenheim, hat da ganz fest einmal, glaube ich, ein bisschen auf den Tisch gelegt. Also, ja, das geht nicht. Wir müssen das Münster wieder ein bisschen mehr aufmachen. Und jetzt machen wir wieder schon auf am Morgen am 7. Also bis am 12, bis dann noch die astronomische Uhr kommt. Und am Mittag gleich wieder am 1 ist wieder offen und das bis am 6 und das alle Tage. Also ist doch ein bisschen angenehmer und am Eingang muss man nicht so lange warten. Dann die Kontrollen sind jetzt ein bisschen lichter geworden. Also bon, geht es ein bisschen besser. Und wir haben ja so viele Besucher, die kommen, Touristen, aber auch die Elsasser natürlich kommen gerne ins Münster, das ist ja normal. Und dann geht es doch so viel besser. Und da kann man auch Visite gehen machen mit euch, wenn man eine Gruppe ist, zum Beispiel ein paar Freunde und ein bisschen eine schöne Stunde will verbringen am Münster herum oder drinnen, das kann man auch machen. Ja, natürlich, ich kenne mich immer anrufen oder im Office Tourismus freuen, ne? Aber ganz gern mache ich so Führungen und manchmal sogar auf ganz besondere Themen. Nicht zuletzt ist ja Mamsel gekommen, gesagt, ich hier rot mit Nächsten, man will noch ein bisschen feiern, aber wir wollen ins Münster. Ich habe gesagt, ja, aber wenn er schon zu viel getrunken hat, passt nicht so gut. Nein, ganz seriös, wollen wir das Münster besuchen, aber man wollte gerne ein bisschen besonders haben. Doch habe ich gesagt, na gut, ich setze noch eine Jungfrau, nicht bis nach Kirrodensee. Wir schauen, was es alles für schöne Jungfrauen gibt im Münster. Dann haben wir die Kirche voll und die Kirche Sage, ne? Und dann haben wir viel Heilige und dann haben wir, Viel Sachen. Viel Sachen. Und viel Sachen erfahren wir auch in Ihrem Buch, wie du rausgekommen ist, La Cathédrale de Strasbourg en question. 150 Fragen, wir werden das ein bisschen aufmachen in ein paar Minuten mit unserem nächsten Rendezvous mit 9h50 le matin auf France 3 Alsace und ganz Equipe vom RWS Becher. Also, das ist in 3 Minuten verroppelt nicht. France Bleu Elsass.
Cristol Polka auf francebleuelsass.fr mit dem Orchester Roger Alm. Wie ihr unterstützen können, sie werden hier singen mit der Estival und das in Straßburg. Alles finden wir auf orchesterrogeralm.com. Da bleiben wir auf France Bleu Elsass. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Guten Morgen, Hervé, guten Morgen. Alors, vous allez nous parler de la cathédrale aujourd'hui, c'est ça? Ja, marqué dans Münster, on va exactement à la cathédrale de Strasbourg avec notre expert, notre guide conférencier François Müller. François Müller, guten Morgen. Guten Morgen, wie sagen wir? Also, ich habe viel erfahren, ich habe hier ein Buch Russ gebraucht und zum Beispiel, ich habe gar nicht gewusst, als das Händel da, wie man strichen kann in Münster, als das Fidelis heißt. So gefitzt die Sache erfahren wir über Münster, da mit ihrem Buch La Cathédrale de Strasbourg en question und sie ist richtig pour tout public, für alle Kinder das lesen, aber die Kinder vielleicht auch schon ein bisschen, also so mit dem Händel Kinder. Eben, und es sind ein paar schöne Bilder drin, sogar für die Kinder. Ja, das stimmt, ich bin Guide und die Leute stellen so viel Freude, nicht? Und das Münster schon 30 Jahre, dass es da steht, da ist Dings passiert und da haben wir Dings dran gemacht, schöne Statue und so weiter. Und das Händel. Das sind verschiedene Themen, zum Beispiel. Verschiedene Themen, also was ist das für eine bortige Kirche, was man das Kathedral nennt, ne? Und wie steht es mit der Geschichte, natürlich, aber auch mit der Glocke, mit der Orgel. Was ist los mit allen Legenden, die da drumherum, ne? Die Leute erzählen ja so viele Dinge, wissen Sie? In Events, aber auch von uns Events. Und von uns wenig und so weiter, ja. Oder man kann sich auch vorstellen, wo ist die heilige Odilia, das ist wichtig für uns, ne? Wie ist sie? Ja, das ist ein paar Mal sogar. Und sie ist ganz vorne im Chorraum. Dort sind, was weiß ich, 30 Männer und eine Frau. Die Chance. Unsere heilige Odilia. Es wird Chance. So viele Sachen, wie wir hier erfahren. Die Antwort ist auch dabei, natürlich. Und da, wie kann man das Beispiel finden? Das Bier finden wir im Münster natürlich, aber finden wir auch mit nächstem in alle Bücherhandlungen, ne? Der Verleih, Edition du Signe. Sie müssen es jetzt noch ein bisschen austeilen, dass es in alle Bücherhandlungen kommt, aber mit nächstem ist es da, und wenn nicht, auf Internet natürlich. Ganz einfach, und wenn nicht, machen wir alle Nachrichten auf francebleuelsass.fr. So viel Freude und da sind wie viel? 150 drin? 150 Freude. Langt das für alles bis über Münster? Nicht ganz, man kennt noch ein paar dazu, machen natürlich, aber man muss noch ein bisschen ewig schlafen fürs nächste Bücher. Ja, jetzt nehmen wir einmal das erste, wie da rausgekommen ist. Wenn wir das gelesen haben, vielleicht bis dort gibt es ein nächstes. Und wenn nicht, kann man direkt am Münster kommen, gell? Und zum Beispiel diesen Sommer wird es auch schön sein. Ah ja, ich meine, der Sommer kommen. Erstens schon alle schönen Fenster, die wir haben im Münster. Da brauchen wir Sonne für zu sagen. Und nicht am Oben, natürlich, Place du Château, direkt neben Münster, sind wieder die Illumination. Ist Münster wieder ganz schön bestrahlt. Und das müssen wir sagen. Jedes Jahr ist es ein bisschen anders. Natürlich gibt es wieder etwas Neues und die Stadt macht das ganz gut. Voilà, das Jahr ist sogar ein kleiner Weih, wie man kann morgen vom Barrage Vauban, Place de l'Université und Neustadt bis am Schlussplatz, das ist vom 7. Juli bis am 2. September. Wie es Nacht wird, gehen wir alle am Straßburger Münster oder bleiben wir im Kanabett mit ihrem Bichel, la cathédrale de Strasbourg en question pour tout public. Voilà Hervé, donc si vous voulez en savoir plus sur la cathédrale, si vous avez encore quelques interrogations, soit il faudra y aller tout de suite là-bas à la cathédrale, ou alors vous procurez le nouveau livre de François Müller. On y veillera. Merci Jonathan. Bonne journée sur francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Und wie gesagt, alle Nachrichten werden hier auf unserem Site internet sind. François Müller, vielmals merci, dass Sie noch zu uns gekommen sind. Merci. Wir wünschen einen schönen Sommer mit allen Touristen, gell? Wir kommen, aber nicht nur Touristen, ihr habt es gesagt, es ist auch wichtig. Die Elsasser auch. Und wie gesagt, es geht wieder ein bisschen besser, man kann ein bisschen länger in Münster hingehen, sind andere Uhrzeiten wieder. Das alles finden wir auch auf Internet, gell? Genau, vom Internet. Wir wünschen euch einen schönen Sommer und bis ein anderes Mal wieder. Und natürlich das Beispiel könnt ihr auch gewinnen auf francebleuelsass.fr, la Cathédrale de Strasbourg en question. Für alle, voilà, da ist die Zeit für eure Nachrichten. Aber schönen Tag auf France Bleu Elsass.